Heiniger Abend. Und Friedli auf Erden. Man sagt uns auch gern die Antwort auf Bo Katzmann. Du willst alles, alles wissen. Du willst alles, alles verstehen. Irgendeinmal weisst es, irgendwann verstehst es, weil du willst wissen und verstehen weisst es und verstehst es nach dies nach. Aber nicht, du vorletzt in Bernbiet, gell? Nimmt mit der Kollege mit von Ostermundigen bis gegen Münchenbuchsee überall. Hey, Madland, jetzt hat er ein Navi in seinem Karren, gell? So ein Navigationsgerät, wo Berndeutsch mit ihm redet. Also, davor solltet ihr das Üferli ein links haben. Nein, Ehrenwort, du hast es fast nicht geglaubt. He? Es gibt auch im Kanton Aargau Kenner, die über Jahrhunderte so berntreu waren. Die sind zu uns gestanden. Also die haben einfach zu, sie haben zu uns gehört. Also die haben uns gehört, ja. Ja, und sie waren gerne unsere Untertanen gewesen, denke ich mir. Auch wenn du noch so gesund hier lebst, auch wenn du noch so dran hebst, auch wenn du noch so dran klebst, du weisst, dass du hier nicht überlebst. Ich und der Steff und ich haben dann abgemacht, zweiten Versuch, also nein, eigentlich ist der dritte, nein, noch ist der vierte gewesen, auf jeden Fall. Er läutet da, ich konnte es nicht nehmen. Läutet zurück, ist bei diesem Combox drin, ist vor der 22. Der soll der 22. besetzt, 23. Fragezeichen, geht mir nicht. Läutet ihm an, was der 25. vorschlagen. Er sagt, was hast du gesagt, der 25. Stöhnt gut, warte, ich bin gerade an der Kasse, zur Kassierin Postkarte. Oh nein, Mann, ich vergesse immer den huere Code. Wann war die Mondlandung? 68, 1969, glaube ich. Was hast du gesagt? Ich musste das Ohr wechseln. Ich, 1969, glaube ich, soll ich es googlen? Nein, warte, ich zahle bar. Ah, shit, jetzt ist mir das Münz. Dann geht ihm das Telefon am Boden. Es kräschelt, von weitem höre ich die Kassenfrau über Cumulus. Es kräschelt wieder. Er sagt, hey, shit, kommt er zurück, Leute. Jetzt bin ich ja schon eine Zeit mit ihm unterwegs, oder? Und dann habe ich immer gedacht, ja, das Hausmannzeug, das ist so ein bisschen eine Masche. So. Aber jetzt kommt mir wieder in den Sinn, als er mal zu mir heim ist gekommen, in die Küche, und nachher schaut er so über zum Backofen. Nachher ganz, wie er das immer überall mich, er nimmt einfach sein Tüchlein vor und dann hat er den Backofen ganz sauber, weisst. Das macht er wirklich so. Wir müssen das so ein bisschen die Tournee vorbereiten und wenn du mit dem Dino etwas musst besprechen, dann sagt er, wir gehen ein bisschen laufen. Dann geht man ein bisschen laufen, oder? Und dann, zum Besprechen kommst du nicht, weil dann kommt jedes Mal irgendwie ein Hundeli oder ein Büssi. Das kann sein, was es will. Der Dino sagt, komm, dus, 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 bus, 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 bus. Und dann sind wir da an Aarena, von Aarau zu drauf, an Aarena kommt der Schwan. Gell? Und wenn ein Schwan kommt, dann gehe ich in Deckung. Das hast du ja gelesen und gehört, dass die sich aggressiv sind und einem können den Arm brechen und so. Und er sagt, komm, du, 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 ja, was bist denn du für einer? Ja, komm. Und der Schwan kommt. Hey, du glaubst es nicht. Ich glaube, er ist so ein bisschen Franziskus. Also jetzt nicht der von Rom, aber der ist irgendwie, kann der mit den Tieren, das ist nicht normal. Und dann sind wir du noch bei ihm daheim am Stubentisch, ist eine Fliege auf dem Tisch, ich will sie jetzt totschlagen. Der Dino sagt, warte, komm, du, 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 du. Was bist denn du für eine? Und ich, nein. Und die Fliege kommt und er macht das Fenster auf und lässt sie frei. Der heilige Martin. Ist doch schön, gell? Er hat darum auch keine schwierige Tochter daheim. Nein, sie ist in einem schwierigen Alter und heute Mittag: «Vati, findest du dich lustig?» Er hat gesagt, du, es gibt Leute, die zahlen Eintritt. Weißt du, was die sagt? Weißt du, was die sagt? Die zahlen, denke ich, wegen dem Heiniger. Nein, von dort her. Jetzt soll ja der Petkovic soll ja Nationaltrainer werden, gell, im Schutten. Petkovic. Das wäre dann endlich mal ein Coach, der die Sprache der Spieler redet. Hallo, hallo, hallo. Ich schaue die Sterne, die von weit her scheinen. Teil sind am Gehen und andere sind am Kommen. Teil ziehen mich an, eine Zeit lang bleibe ich bei ihnen. Und Sterne, die mir zu nach kommen, gibt's auch. Hallo. Es gibt ja für einen YB-Fan zwei Sachen, die sehr schön sind. Das eine ist, wenn YB gewinnt. Das ist eben nicht so häufig. Und das andere ist leider auch nicht häufig, aber fast so schön. Fast so schön. Das ist, wenn Basel verliert. Gell? Ja. Freude gehabt, gell? Und dann war es ein super Abend, weil ich mache dann auch noch, oder wenn Dortmund am Gewinnen ist. Und dann ziehe ich die Brillen ab und dann sehe ich einfach gelb-schwarz jubeln. Und sehe es nicht so genau und dann habe ich ein bisschen Freude. Habe ich wie... Nein! Schau mal den dort. Das ist dann eine Wurst. Das ist dann ein Schnäbi. Das ist doch einfach ein Kalb, so einer. Und seine Frau, eine fixfertige Kuh. Und die Gofen, das sind richtige Säue. Und um ihre Tätschhütte herum eine riesige Saumorerei. Aber am Sonntag kommt sie näher daher, wie aus dem Druckli, das Töpfi. Und er nebendran findet sich der Grösste, der Lackaff, der Schleimscheisser, der Zirpengigel. Das soll ich mich empören, wenn sie einander 35 Jahre später «Ey Behindi» sagen und «Ey Hirnamputierte, bist du Opfer oder was?» Man kann sich ja am Viertel abfingerle, wie er die ganze verfluchte, verdammte Hure-Drecksaumorerei, die du angerichtet hast, die Scheissgasse abgeht. Saumoren, was du bist. Du Mischziech, du Steichmohren, du Kotzbrocken, du elender Fotzuhund, du trauriger Schafsäckel. Gigu, was du bist, ist einmal wahr, Heiland Donner. Und er meinst, seist der Hirsch. Dummer, blöder Siech. Ja, ich weiss, das war vielleicht gerade ein bisschen geil gewesen. Aber einer muss dir's ja mal sagen. Friedli! Du Anne-Baby-Jogwäger, was du bist! Schon so, Tino, einfach das Problem ist, die Weihnachtsstimmung ist jetzt ein bisschen am Arsch. Wir wollten ja ein bisschen Advent und so, gell? Ja, mach jetzt auch nochmal. Ja. Gut durch jetzt ein bisschen. Wir kommen dann alle Dings zu Sinn, gell? Weißt du, jetzt habe ich doch Playmobil-Krippe vorgenommen vorletzten Samstag. Dann die Hirten aufgestellt, oder? Der Petrach und der Tennisfrau. Gell? Kennst du ja. Kennst du nicht? Nein, der Bub von Basel, der meint hat, oder die Mutter Krippenfiguren aufgestellt und er felsenfest überzeugt war, die Hirten heissen Petrach und Tennisfrau. Sie sagen, nein, die haben keinen Namen. Und der Bub, doch Mama, es heisst doch im Lied Maria und Josef, Petrach, Tennisfrau. Ja, dann kommt wieder ein bisschen der mit dem Gitarrenstimmen. Nein, es macht er jeden Abend. Es ist, weißt du, jetzt ja gestummt mehr Garderobe, aber es ist dann so ein bisschen Künstler, oder? Ja, schon. Ja, das ist eben ein bisschen das Problem mit dem Friedli. Er hört den Unterschied nicht. Weißt du, ob es stimmt? Oh, so weit, weit weg in der Zeit. Irgendwann schau schnell in ein Gesicht. So ein trauriges wie meins, und dann besinnst dich, wie gern meine traurigen Augen hast gehabt. Oh, so weit, weit weg nach der Welt. Du nimm hier und ich schon lang gegangen. Red schon wieder von mir, weisst nicht wieso. Redst von uns, von der Liebe dieser Zeit. Oh, weisst nicht, ist sie nach, ist sie weit. Weit weg, so weit weg in der Zeit. E lontano, lontano nel mondo, una sera sarai con un altro. E ad un tratto e chissà come e perché ti troverai a parlargli di me. Di un amore ormai troppo lontano, di un amore ormai troppo lontano. Luigi! Hey. Grazie Benedetto Friedli.